First we record the audio. Audio. Audio 1, 2, 3. Willkommen zu Audio 1, 2, 3. Mit Janosch und Harun. So, da. Weißt du, ich da im Attack Hintergrund so. On Titans. AOT. AOT, AOT. Fuck yourself. Nein, Eis. Macht aber mehr Spaß, Janosch. Spaß, Spaß. Das eine ist Fuck yourself und das zweite ist dann Fuck themselves. Was, Das dritte George? Ist Fuck those guys. Synchro, Synchro, Synchro. Wir machen keinen Sinn. Also. Herzlich willkommen. Wir haben gar noch nicht angewählt. Egal, ich mache was gerade da, bevor wir gehen. Weil ich weiß nicht, was gerade anfangen, so wollen wir drauf drücken. Okay, Entschuldigung. Also, salut miteinander, mein Name ist Aaron. Neben Mein mir Name ist hockt, Janosch. Entschuldigung. We're going with it. Ja, wir gehen mit dem. Tschüss. Keep rolling! Heute gehen wir Attack on Titans, nicht das nebendran und auch nicht das links. Attack on Titans, und bevor wir anfangen, haben wir ein bisschen Info. Das wird eine halbe Stunde und Ah, ja genau. Wir haben gedacht, wir machen die erste Folge immer um eine halbe Stunde und nachher 10 Minuten, Viertelstunde. So, Attack on Titans. Sein Gesicht, sein Maul. Der Blick. Ist ja der Mega Titan. Der Giga Der Ultra. Also eigentlich heisst er Colossal Giga, Titan. Ultra Super Koloss. Ja, genau. Was ich nie verstanden habe, ist, warum sie. Okay, nein, jetzt, wo ich darüber rede, verstehe ich es selber. Ich habe es gerade herausgefunden. Weißt du, was Ich wollte fragen, warum ihre Klingen nicht spitzig sind vorne. Aber sie haben es wie Kötter. Sie können es abbrechen. Das heisst, ich habe mich selber gerade beantwortet jetzt. Es ist wie ein Kötter. Und wenn es spitzig ist, kannst du das nicht so machen. Was müssen jetzt die schon wieder speichern? Ich glaube, ich sage, ich habe von der Serie noch nie geschaut. Was? Oh. Yes! Wo sind wir da, Kinski? Ja. Okay, wie gesagt, ich habe es noch nie geschaut, keine Ahnung wieso. Koei Tecmo Games. Ah, ich weiß wieso. Zum bald auf Deutsch raus. Ah, Und dann kauf ich es mir gerade. Ja. Ich habe einfach mit englischen Untertiteln geschaut. Ja, ich Das ist das unterstütze, Erste, ich was ich unterstütze eben gerne zu machen und deswegen. Oh. Hey, Aaron, schau du! Ich meine, das bist gerade du gewesen, der da vorbeigerannt ist. Ich bin auch 3 Meter groß und habe so grosse Nase, wo fast halb. Das ist japanisch. Ja, ich liebe Anime. Ja, es ist japanisch. Ich find's hure geil, wie übertrieben das Animes sind. Nur mal das. Also ich meine, ich habe jetzt aufs Reden gesagt, aber das ist auch... Das auch. Ich meine, ich habe das Gefühl, Attack on Titan ist ein bisschen übertrieben als die meisten Sachen, die ich Ja, Attack on Titan, es ist vor allem hure intens. Ja, intens, Es ist ja. richtig krass. Und Ja, klar. das macht es auch gut. Es ist einfach so... Das Szenario ist auch übertrieben, oder? Wenn du das so überlegst. Ich sage, sobald es so kommt, muss ich auch mal schauen. Ja. Aber da muss ich jetzt voll aufpassen, dass ich dich nicht spoilere. Egal. Ist nur eine Season bis jetzt, gell? Ja, die zwei Ja. kommt nächstes Jahr, das Jahr oder nächstes Jahr raus. Das ist voll easy. Sie haben es schon zweimal verlängert. Ich habe gefunden, warum KZ so lange hat, um die Uhr übersetzen, die Uhrfolgen. Sie haben ja noch Film zwischendrin gemacht, wo es scheiße war und so. Ich dachte, oh ja, das ist schlecht. Ich habe ihn geschaut, aber einfach nur, um ihn geschaut zu haben. Und sie haben Aber eine neue er ist Serie angefangen. scheisse. Neue Serie? Ah, das Mit, Studio. Oder Ja, was? mit Chibi, Android Animation und das riesige Titan da ist, oder Titan ist, Okay. ist Schule, also ist ein Professor, Schulleiter. Oh Gott. Sind alle in einer Schule und ja. Ja. Sind sie jetzt schon am Melken? Das ganze Ja, Franchise. sind. Sieht witzig Oh mein aus, Gott. also Chibi-Figur und gar nicht. Ich habe es nie geschaut. Also, Touchpad, kann das noch machen? Touchpad. Attack Mode. Attack Mode, Expedition Mode, Gallery, Options, Download. Was ist Singleplayer-Modus? Play Ja, ich for the glaub, es original ist story, ah. Ja. Survival Mission with Survival, Friends. Mit Friends? Survey Missions with Friends. Ah, Also Survey. das Ich ist. hab Survival gelesen. Nein. Also musst du Attack Mode. Attack Mode. Gut. Ich habe auch gesehen, dass Jacksepticeye das Das gespielt hat, aber ich habe extra nicht geschaut. Ich habe es geschaut. Voll. Das heisst, ich weiss schon, ich bin jetzt der Profi. Du bist super easy. Das ist eine Vorgeschichte, falls du Ja. Weil du ja das noch nie geschaut hast, können wir das ohne Problem durchlaufen lassen. Weißt du, was ich witzig finde? Wie sich Leute über. Du musst jetzt lesen. Ja, ich weiß ungefähr schon Geschichte von dem. Brink of Extinction. Titan, also grundsätzlich für die, die es nicht wissen, Titanen sind gekommen, und man hat nicht gewusst, warum, und hat die Menschheit eigentlich sozusagen an den Rand vom Aussterben gebracht. Und die Menschen haben dann eine Stadt gebaut mit drei Wänden, mit drei Walls. Walls. Und die heißen, man hat es jetzt gerade gesehen, die heißen Maria irgendwas und nochmal irgendwas. Aber es ist japanisch, wenn wir jetzt eindeutig herausgefunden haben. Thank you, Captain Obvious. Jetzt kommt der große Titan. Oh. Ich finde die Grafik noch geil. Das ist ein bisschen Eren. Und das Mädchen ist am härtesten. Ja, ich weiß, die wird ja zu nur. Die ist der absolute Boss. Kenshinda! Weißt du, ich habe es mir jetzt gerade nachgesagt, aber wette, ich habe es komplett falsch ausgesprochen. 100%. Das hasst Internet, wenn du japanische Sachen falsch aussprichst. Das Internet hasst immer, mein Gott, wenn du Sachen... Weib, er probiert zum Japanisch reden, aber hasst voll nicht. Ja, aber es heisst einfach, es ist immer, wenn du Sachen falsch aussprichst. Das ist immer so. Ja. Geh mal auf Nein, geht das auf YouTube. Ja. So hat irgendjemand einen Titel oder so vom Anime auf Japanisch sagt, oh mein Gott, das ist falsch ausgesprochen. Ja. Ich glaube aber auch bei Japanisch und generell auch bei Mandarin zum Beispiel, ist es einfach so, dass weil die so auf Aussprache basiert sind. Yeah. Und es ist es, glaube ich, relativ krass, wenn du etwas anderes, wenn du es falsch aussprichst, könnte es etwas anderes heißen zum Beispiel. Ja, klar, aber das ist ein richtiger Bullshit, wenn du dich wegen dem aufregst. Ja, klar, logisch. Ich meine, es sollte stolz sein, dass das Problem das ist das. Und jetzt, genau, und jetzt haben sie eine Wahl haben sie schon verloren und das ist das, was jetzt gerade passiert ist mit dem Kolossalen. Und dort hat Eren auch seine Mutter verloren. Das weiß ich, der nicht gesehen. Die hat mich gespoilt. Genau, und wegen dem hat Menschen wieder angefangen, besser zu kämpfen. Genau. Nach 100 Jahren. Of course, this makes a lot of sense. Oh mein Gott, es wird lange zum Laden. Ja, wir gehen zur PS4. Was gibt es auf PC das Spiel? Auf PC? Ich weiß nicht, ob es das auf PC gibt. PC! Du hast falsch ausgesprochen, das Internet hasst dich jetzt. Oh mein Gott! Harun, renn, such dir noch neue Identität. Ich muss die Welt verlassen. Die Welt verlassen, auf dem Mond. Ich überall finden. One-way-Ticket. Das Gameplay ist sicher ein bisschen da nicht. Das Gameplay ist recht lustig. Es ist recht intuitiv. Weil es gibt andere, es gibt schon jenste andere Das kannst du richtig versauen, so etwas. Es gibt schon jenste andere Spiele, wo es entweder sehr kompliziert ist oder scheiße, weil es so einfach ist. Ja, fixe Fanmade. Ja. Aber das eine Fanmade-Spiel ist recht gut. Du musst einfach eben mit... Gespielt, habe ich ja, eben, wo man muss aber recht musst reinkommen mit den Controls. Aber ich glaube, es ist nachher recht lustig. Und das ist sehr intuitiv. Wo Grafik gefällt mir bis jetzt. Ja, voll. Für mich ist gemacht worden, Bandai. Ich weiß auch nicht. Übrigens, der Harun spielt, nicht ich, weil sonst wären wir ewig da. Es geht. Ich habe zuerst überlegt, ich gebe es dir am Anfang. Weil du hast meist Tutorial am Anfang. Ja. Dann lernst du schon ein bisschen. Übrigens, kleine Seitenbemerkung. Der Typ, der sie jetzt gerade ausbildet, ist der härteste. Das ist einer der geilsten Charaktere im ganzen Spiel. Er kommt nicht lang vor, aber es ist ein geiler Sieg. Gut. Ja, also das ist eigentlich der grösste Teil. Oh mein Gott, what the fuck. Der grösste Teil von der Serie. So lang zum Anlaufen, guck mal. Ja, voll. Aber mehr langsam Momentum. Das könnte nicht schlimm. Success! Du hast etwas schon geschafft. Was? Du hast jetzt schon etwas geschafft. Success. Musst mal schauen, wie er reagiert. Mit seinem Rücken. Das muss sehr schlimm sein. Die haben alle die ultimativen Apps. Die Leute. Wie viele haben die? Da musst du jetzt ein bisschen lesen, gell? Das ist jetzt ein Tutorial. Gas, hä? Also man muss mal Gas haben, mal Gas. Ohne ist Gas. Also das Blaue ist Gas und das andere ist deine Klinge. Klinge, ah. Schon gemeint, du nennst dich Ding. Es gibt, glaube ich, nicht viel Leben. Ich glaube, entweder schaffst du es oder du bist sofort tot. Also es ist... Weil es sind Titanen immerhin. Und was zum Beispiel jetzt da bei dem Spiel, das merkst du jetzt gerade, was gut ist, die Die Haken gehen immer automatisch auf die perfekte Höhe. Weil beim anderen Spiel ist das nicht gewesen. Da hast du müssen einzeln für rechts und links hast du müssen treffen. What is this? Und jetzt kommt dann Training. Jetzt kommt Training. There you go. I bet a lot of. Oh, er hat ja einen Voice Actor, können wir gar nicht. Ja, aber ist Japanisch, das ist schon komisch. Sicher Englisch. Es ist voll intensiv, wenn es auf Japanisch ist. Das stimmt schon. Es ist besser. Und by the way, wir tun ja sowieso immer drüber schnurren. Das musst du jetzt durchlesen, das ist relativ wichtig, sonst bist du nachher voll verloren. Too much. Boost Movement, okay. Du musst mal schauen, links auf dem Bild sieht er aus, als wäre er hätte gerade die Sick Dance Moves. Er ist der Vorbereitungsschritt, wenn du I got anfängst. The move like Jäger. I got the moves like Jäger. Irgendjemand heisst doch Jäger da in dem Ja, Spiel. der Eren Jäger heisst er. Du kannst eben entweder Achillessehne oder den Nacken meistens. Bei den Kleinen kannst du nur den Nacken, bei den Grossen hast du Achillessehne. We'll see. Combat Mode. Da bin ich immer anvisiert dann. Ja. Ah, ist ein Dragon. Er hat den Anime-Run. Jetzt bist du kreisen, wenn du jetzt nicht kreisest, dann sollte er rangehen. Ah, habe angegriffen, wenn ich nach bin. Was Charge forward with no input. Yay, 285 Schaden. 58 Schaden. Ich bin immer blöd, dass das Dreieck ist angegriffen. Du regst dich auf, dass das Dreieck angegriffen ist? Mhm. Wieso? Meiste Games sind Viereck. Bei den meisten Games, ja, meistens ist halt das Dreieck Waffen wechseln und so. Ja. Hey, ich weiß das, ich bin kein Gamer und ich weiß das. Warum, du bist stolz auf mich. Ja, irgendwie. Siehst du, da hast du jetzt Achillessehne und oben. Und jetzt musst du Viereck wechseln. Ja, Genau. da ich wechseln. Ja. Weil meistens lohnt es sich glaube ich nicht für Achillessehne. Das ist vielleicht bei den Schnellen, es gibt so schnelle Titanen wahrscheinlich. Und dort lohnt es sich vielleicht. Ja, machen. Ah, while charging. Okay, dann ich so jetzt so machen. Dann bist du schneller, brauchst aber mehr Gas, glaube ich. Ich brauche jetzt schon Gas. Ja. Heißt, ich muss. Ich mache mehr Schaden so wahrscheinlich. Ja. Jetzt so. Mission Success. Mission successful. Ich bin erst kein Input-Lag wie No Man's Sky. Ich schwöre, das würde gehen. Können wir schnell darüber reden, wie, wenn der so rennt, es würde nie und nimmer, die Boxen neben ihm, würden nie und nimmer so perfekt neben ihm sein. Er hat blaue Oberschenkel, blaue Knie, blaue Wädli, alles wäre blau. Alles. Warum läuft eigentlich alle so? Wie Anime? Wird schneller, du weißt das, das ist bewiesen. Man wird Naruto läuft schneller. halt ganz so. Ja, man wird schneller, wenn man so rennt. Das ist bewiesen. It looks cool and you're faster. Meistens sieht es nicht gut aus. Ich weiß. Nur wenn man es zeichnet, sieht es gut aus. Oh Gott. Ja, das ist nicht normal. Ja, also wenn du musst nachladen musst, du zu einem Logician gehen. Your Und dann, gas will be depleted during omnidirectional mobility and you will be unable to perform various attacks if it Hast runs out. Ist das gerade ein Versuch gewesen an japanischem Dialekt? Ja. Sag immer ja. Your gas will deplete during omnidirectional mobility. Eigentlich nicht, aber ich sag mal Mobility. ja. Mobility. Mobility. Nein, ich sage your gas depleted during omni attack. And you will be unable to perform various actions. Ja, wenn du Japanisch machst, dann musst du ein bisschen übertreiben. Your gas will be depleted during omnidirectional movement. Aber sie können das R fast nicht sagen. Ja, schon gleich. Aber weiter. Das ist nur, wenn wir es ein bisschen übertreiben. Wir sind kein Rassisten. Bitte, oder? Ah, ja, logisch. Wir sind ein bisschen gut reden und ein bisschen abgehackt. Genau. Also, bist du gut, bist du gut, bist du gut. Cool. Was ist das? Ich bin am Arbeiten. Logistik nicht genug im Geschäft. Jetzt musst du ein bisschen Kreisli tun. Was geht da? Ich mach gerade den Gruß. Fuß aufs Herz. Select Blades. Ah. Und jetzt kannst du dort auswechseln. Und jetzt. That's handy. Und Ah, jetzt weißt du, das hast du, oder? Die Sachen hast du jetzt. Okay, ich muss sagen, das Design finde ich geil von diesen Teilen. Ich finde geil, dass wenigstens daran gedacht haben, die Gasteile grösser zu machen und darzustellen wenigstens. Aber manchmal sind die kleinen Teile da hinten nicht gemeint zuerst. Nein, auch im Anime sind die. Das sind Drahtspulen. Ja, schon klar, aber ich denke irgendwo da hinten hat es so kleine Teile, die nur nein. Gas geben. Was machen? Habe ich gerade überhaupt nicht so Die Titanen sind rum. Du musst angreifen. Ja. Du musst mal in die Luft gehen vielleicht. Ja, wahrscheinlich. Und jetzt angreifen. Really, ist really cool. Es ist richtig geil, gell? Ja. Und jetzt musst du wieder in die Luft. Du verbringst viel zu viel Zeit auf dem Boden. Ja. Du musst deine Wirbelsäule mehr beanspruchen. I feel safe down here. Alles Wichtige Was auf die Wirbelsäule. Ah, ja, bewegen doch wegmachen. Ah, okay. Wenn du am Ende vom Tag nicht querschnittgelähmt bist, hast du etwas falsch gemacht. Du hörst es, glaube ich. Ja, hast du gesehen, wie der aussieht, wenn er aufgeht? Christa! Du mal, du brauchst noch nichts. Ja, Das ist- Ich, Zack, hast du gesehen? ich brauche keinen Haken mehr. Er rennt schon schnell, schau mal das an. Mal, mal, du brauchst Haken. Stefan, du rennst so schnell. Dann bist du nachher geil. Bist du so im Boot wahrscheinlich? Nein. So, nein, Ich habe nicht das Gefühl. Ich habe nicht, der ist ja. Wobei, so schnell wie der rennt, wir können es herausfinden. Frag mal den MatPat, der weiß das. Theory. Game Theory. Also, Alter, der berührt mit seinem Hinterkopf berührt er seine Füße, wenn der abfliegt. Geh mal auf den Boden. Was? Tu mal abfliegen und schau, wenn er hingeht. Ja. Zack! Er macht ein halbe Ding, er Ja. ja. Matrix-Style. Ja. Wow, ich bin voll im Namen mit dem Teil. Das ist eben geil. Dann weißt du mal, wie anspruchsvoll das ist. Und du hast sogar die einfache Variante. Als wäre ein Mensch möglich, so etwas Ey, machen. siehst du das nicht? Es ist gerade ein Titan neben dir. Ja, Du wärst das jetzt mittlerweile schon lange gefressen. Hey, Titan bewegt sich und der will wenigstens gesehen. Er hat die gleiche Farbe wie Boy. Ja, die anderen siehst du nachher besser. Das Und ich bin farbenblind. Ja, das stimmt. Übrigens, das Anvisieren ist rot, Aaron. Guck mal, das ist grün. What the fuck, hab ich verfehlt. Hau in dein Mist. X! Jawohl. Drei. Ja, aber nein, bei X, mit X tust du schneller angreifen. Machst doch den Boost, oder? Achillesferse. Blub. Jetzt hab ich schon gemacht. Das ist nur zum eben, du hast halt das Movement von ihnen, Geschwindigkeit eindämmen. Das wäre schnell. Die sind Ja, da recht schnell, die schnell. sind recht schnell, die gehen huren ab. Muss wirklich Serie mal noch schauen. Also, das ist mega gut. Ja, es ist wirklich gut. Sogar ich sag das und ich habe meistens, die meisten Animes bin ich so. Ja. Ich find es gut, ich finde die meisten Animes gut, Oder auf Speed. aber sehr wenig. Didn't focus on part. What? He's judging me. How dare you judge me? Ja, du bist zu wenig hoch gewesen. Höher rauf. I don't care. Ja, das solltest du aber. Es ist Training, Hanon. Das ist Anime. Es gibt zwei Möglichkeiten, wie du kannst einen Gegner besiegen. Du musst hartnäckig sein. Das ist da. Die Serie, es geht nur um das. Ja. Der Wille. Er hat den härtesten Wille von allen. Das ist wie alle Animes so. Er fängt, ja, genau. Was? Du bist halb besiegt. Keine Angst, wenn du genug Wille hast, dann passiert irgendein Wunder. Genau. Und möglichst laut schreien. Ja. Ja, laut schreien verstehe ich sogar. Ich fühle, ich habe gehört, dass der recht gut mit Kampfsport und alles sicher. Ja, klar, das stimmt. Aber da, das endlose Schreien bei Dragon Ball und auch da, bei dem Anime ist er auch die ganze Zeit am Schreien. Und bitte, Aber er ist nicht nur am Schreien, sondern er sagt auch etwas. Was wäre wenigstens. Dragon Ball ohne Schreien? Etwa 250 Folgen kürzer. Das stimmt. Ja, das wäre kürzer. Aber sie haben eine verkürzte Version gemacht extra. Deswegen. By the way, für alle, die zuhören und für dich, Aaron, ich habe noch nie eine ganze Folge von Dragon Ball geschaut. Nicht einmal. Also, du musst ja nicht. Das passt nicht. Ich meine selbst, ich liebe Dragon Ball, aber ich will nicht Serie schauen. Ich will Manga lesen. Okay. Habe ich auch noch nie. Mal Manga habe ich auch schon ein bisschen gelesen. Mal als Kind irgendwie. Weil es ist, okay, sie haben Dragon Ball Kai rausgebracht. Dragon Ball Kai ist eine verkürzte Version, ähnlich wie im Manga. Sie haben alle Filler rausgenommen und alle Schreiszenen verkürzt und alles Zeug. Ja. Du brauchst schon wenig Gas. Weißt du? Das läuft ja. Jetzt sind die anderen schneller gewesen als du. Ah. Nein! Das ist der geilste Keith. Ich habe die meisten kaputt gemacht. Ich kann sagen, ciao, bye, Jungs. Was? Du bist schlechter als Jacksepticeye. Was? Ja. Jacksepticeye ist der Beste gewesen. Warte, Und du hast gegen Mikasa verloren, aber das ist auch okay. Weißt du das? Ja, er hat es gerade gesagt. Und Mikasa ist die härteste, das ist eben das Mädchen. Die kann es gut. Ah. I'm tired, I need to recover. Und das ist der gute Kollege, wo alle wollen beschützen, weil er ein Ja, geiler Sieg ist. wenn ich immer noch nicht weiss, ob ein Bub oder ein Mädchen ist. Er ist ein Bub. Ich habe auch, sogar in der Serie, weißt du es, die längste Zeit weißt du es nicht. Aber ich glaube, er hat eben einen. Aber ich würde sogar Serie schauen, wenn es so animiert wird. Das wäre für mich ein bisschen zu wenig bedürftig, ehrlich gesagt. Aber es ist geil schon. Das ist gut gemacht. Ah ja, reden wir mal jetzt über das, was ich davon machen will, wieder erwähnen. Ja, also, So, Thema nachdem die Katze nachher fertig war. Nein, ist schon gut, es ist nur so ein bisschen, er ist ein Arschloch. Der Typ mit den Haaren. Ja, das haben sie mir schon gut Das ist ein Arschloch und jetzt sind sie ein bisschen am Streiten. Erstens, warum müssen eigentlich Kinder sein? Es sind ja Jugendliche, oder nicht? Ja, weil Ah, es sind Kinder, weil halt alle anderen schon gestorben sind. Ah, okay, gut. Die anderen sind zu alt und das sind neu, die werden neu ausgebildet, das neue Leute brauchen in der Armee. Das habe ich jetzt einfach nur so gefragt, das ist nicht das, was ich darüber rede. Ja. Weil in vielen Animes erklären sie aber gar nicht. Das ist einfach nur: Hey Junge, da, du bist 14, da, nimm das Schwert und besieg den fucking Monster draussen. Aber das sind ja alles Freiwillige, das musst du auch noch daran denken. Die Aber wollen das Evangelion. alles. Aha, ja, und das ist noch etwas anderes. Go out there, fight the robot. Zwar hat sie irgendeinen Sinn verliert, aber naja. Jedenfalls, wir sind voll nicht verpasst, voll, Das ist voll einfach. Drama verpasst. Eren, やめて. Eren, やめて. Nein, letztens das Problem gehabt mit dem Ergo Proxy, wo Joe Hansen wird spielen. Und sagt: Oh mein Gott, Whitewashing, es muss eine Japanerin sein, bla bla bla. Hast du mal den Film von dem Film gesehen? Nach Deutsche. Wo spielt schon wieder Attack on Titan? Ah, ich weiß nicht, das sind deutsche Namen, ja. Ja, das ist Aber im Japan. Film, ja, gut, aber es ist ein Anime. Ja, schon klar. Und es ist etwas anderes, wenn Geschichte in Deutschland spielt und du nimmst dann einen Weißen. Das ist etwas anderes, als wenn du eine Japanerin willst im Skript und du nimmst dann eine weiße Persönlichkeit. Ich meine, das ist auch ganz gleich. Du nimmst einen Deutschen und du nimmst einen Japaner nachher. Ja, aber was hat der Film dazu gebracht? Warum haben sie Johansson genommen? Wieso nicht? Ich meine, ich habe Spiele gesehen, wie es aussieht. Verkleidet als die Charaktere. Sie sieht genau gleich aus. Als? Als die Hauptperson von dem Anime. Okay. Ich habe gefunden, sie haben es perfekt angebracht. Ich weiß nicht, was die Leute haben. Es ist einfach, es geht darum, dass jetzt momentan eine Zeit ist, wo man muss daran denken, dass es auch andere als nur. Wir sind beide weiß, wir sind beides Dudes, wir Ja, haben klar, ich wir haben verstehe das absolut schon. Kein Problem. Aber andere. Es geht ja nicht darum, Man ist dass nicht so, als würde alle die anderen Hautfarben und so hassen, sondern es geht einfach darum, dass. Wenn sie nicht auch Hautfarbe ändern zum schwarzen Darsteller in anderen Rollen jetzt, wo eigentlich keine schwarzen Darsteller sind zum Beispiel, machen sie auch schon. Und ich finde es auch voll okay, wenn sie es machen, aber es ist schlimm, wenn du einen Weißen nimmst für einen Ich find's problematisch, wenn es ihr zwingst, wenn es einfach noch einen schwarzen Ja, klar. braucht. Aber wenn die Hauptperson eigentlich japanisch wäre, dann verstehe ich schon, dass die Leute dann ausrufen. Nein, ich finde, das ist ja, oder, Ich find, es wird voll übertrieben ich finde, momentan. viele Leute sind Aber, einfach zu oversensitive. ja, das mittlerweile schon, ja. Aber eben, ich finde, es wird voll übertrieben, aber ich finde nicht, dass das neben dem Schiff sind, komplett. I can swoop the ground with your ass. I'm gonna swoop your ass. Swoop your ass! All over this ground! Swoop. Allow for powerful. Okay, wir sind ein bisschen zu ernst geworden mit dem Thema. Ja, voll. Okay. Reckless. Haha, Poop, Scheißdreck, Poop, Jokes, super, Jokes, ja. Witzli, Witzli, Witzli. Hey, ich finde, das ist auch gerade ein guter Moment, um neue Folge zu machen. Was, jetzt schon? Ja, es ist Wir haben nicht richtig established mit dem Teil. Ich will wahrscheinlich wohl, wenn wir es rausschneiden, dann wurde in der Folge. Wieso? Wahrscheinlich, keine Ahnung. Absolut nichts musst du rausschneiden. Das musst du Absolut nicht! Absolut nicht. Absolut. Wir haben durchgeredet. Das musst du jetzt rausschneiden, wo wir jetzt da reden. Nein. Das lässt du drin. Nein. Finde ich super. Ich Salut lass mit drin. den, hallo, hallo Endkarte. Gute Folge gewesen, bis zum nächsten Mal. Du hast so langweiligste Endkarte, die ich je gehabt habe. Yes. Okay, fick dich an. Jetzt ist sie nicht mehr so langweilig. Das darfst du gar nicht mehr sagen. Jetzt ist Hast du nicht gehört, neue Reglement von YouTube? Schweizerdeutsch darfst du auch nicht. Nein, es darf keine Fluchwörter in diesen Videos sein. Das neue Reglement von YouTube, das neue Reglement von YouTube, Nudity. Das neue Reglement von YouTube ist so vage Ich formuliert. Da kannst du immer noch machen, was du willst. Ich weiss, es ist so. Ich könnte das Zeug schon hier tun, ich darf da keine Werbung darstellen. Das heisst, die, die mit dem leben, können nichts davon haben. Ja, und es ist auch so formuliert, dass es immer noch irgendwie durchgehen kann, wenn du irgendetwas Ja, aber machst. anscheinend haben sie sehr viele YouTube haben die Videos verloren, oder viel. Ja, dann von der Purge haben sie gemacht. Exit. Ja, Mach Exit. Merci Hallo bei der Zuhören. neuen Folge übrigens. Nein, wir sind nicht mehr. Wir sind schon bei, nein, wir sind bei der neuen Folge schon, Harald. Schon lange. Ich hatte übrigens eins. Die erste Folge, wie ich das Endkarte habe übrigens. Bis dahin. Wieso? So lange. So geil. Ja, easy, machen wir. Okay. Okay, tschüss Merci fürs zusammen. Zuhören, ciao. Endkarte wird wahrscheinlich so 5 Minuten lang so Ja, so. hure geil. Mach das, mach das. Voll gut. Ich tu grad ab, ich mach da Eis, okay. Recording abbrechen. Das war ein Full Sound gewesen.